Freude aller Orden. An diesem Morgen wird in Berlin mit der Unterzeichnung des Friedensabkommens Geschichte geschrieben. Die Briten, Amerikaner, Deutschen und Sowjets werden die Waffen niederlegen. Verlassen Sie die Schutzbunker, werfen Sie Ihre Essensmarken weg und genießen Sie das neue Glück. Heute Abend wird Europa endlich in Frieden schlafen. Tja, wer's glaubt, wird selig. Lynch, das Radio sagt, dass in Berlin ein Friedensvertrag unterzeichnet wird. Sogar die Russen sind dabei. Ach, Sagnier, jetzt ist Feiern angesagt. General Nazarov, der mit uns in den Alpen gekämpft hat, hat mich gerade zu einem Umtrunk im russischen Stützpunkt geladen. Kalter Champagner, heiße Mädchen, hm? Es ist eine russische Party, Lynch, also warmer Champagner und kühle Mädchen. Hey, nach diesem Krieg bin ich nicht wählerisch. Du vertraust Nazarov? Nein, aber er braucht angeblich meine Hilfe bei der Bekämpfung einer radikalen Splittergruppe, die die Friedensbemühungen der Russen sabotieren will. Nadja. Tja, wer denn sonst? Endlich kann ich es ihr heimzahlen. Brauchst du Hilfe? Aber sicher. Wein, Weiber, Waffen, ganz nach meinem Geschmack. Ja, pass auf, eine Party bei den Russen. Da gehn mer um, tät ich sagen. Lynch, allzeit. Unterstützung bereit, Lynch. Danke, Kumpel. Bleib beim Funkgerät, ich werde mich melden, wenn sich die Lage verschlechtert. Aber vergesse mich nicht, wenn's anders läuft. Partys sind auch 'ne feine Sache. Keine Sorge, ich heb 'ne Flasche Wein für dich auf. Primäres Missionsziel erhalten. Ja, Kumpel. Wein, Weiber und Waffen, hat er gesagt. Mei, ich nemm mich gleich mal mit, du. Ich mach mich auf den Weg. Rotarmist, aha. Und die Party steigt da hinten, oder wie? In der Bruchbude? Ja, Sir. Da haben wir Ölbohrtürme, gell? General Nazarov, aha, da ist er. Ich mach mich. Colonel Lynch, wir sind froh, Sie zu sehen. Lassen wir mal die Formalitäten außen vor, Nazarov. Sie wollten mich hier haben wegen Nadja. Natürlich, aber haben wir es so eilig? Auf diese Art und Weise nimmt man doch nicht die Einladung eines Kameraden an. Wir sind keine Kameraden. Vermutlich. Aber es wäre schön gewesen, alles bei einem Glas Wodka zu besprechen. Was besprechen? Nadjas Nachricht. Den Garaus zu machen. Mit Hinterhalt. Sagnier, das war eine Falle. Diese verdammten Sowjets. Beweg sofort deinen Hintern da raus. Wir sind im Lager. Nimm die nördliche Straße und mach einen Umweg. Die Kommunisten haben die südliche Straße blockiert. Ich will mir zuerst Nazarov schnappen. Er macht sich mit einem dieser unterirdischen Panzer aus dem Staub. Mit dem Ding kommt er nicht weit. Ist nicht viel Treibstoff in den Tanks. Komm hierher zurück. Wir kümmern uns später um ihn. Aufpassen, mon ami. Moment, mach dich ruhig. Ihr bekommt Gesellschaft. Die Kommunisten haben ihre Partisanen in Bewegung gesetzt. Jetzt reicht es mir. Nazarov bekommt von mir eine ganz besondere Kugel verpasst. Ruhig bleiben, Lynch. In der Nähe muss ein Flakbunker sein. Nistet euch dort ein. Das ist eure einzige Chance. Merde, was haben diese Kommunisten bloß vor? So, dann tät ich sagen, auf zum Flakbunker. Mana denn? Wird gemacht. Tun wir richten. Erledigt. Hey, sehr schön. Befehl bestätigt. Habt ihr Probleme? Wird gemacht. Das wird ein Anblick, wenn sie in die Luft fliegen. Zur Hölle mit ihnen. Gute Idee. Und der Nazarov is fut, gell? Mit dem Maulwurfpanzer. Hammer natürlich net. Waffe bereit zum Einsatz. John Lynch ist unter Beschuss. Der Falle entkommen. Ich mache Ihnen die Hölle heiß. Weil du selber net was. Komischer Plan. Taugt er das? Hey. Und jetzt fliegen mir die Propeller um die Ohren. Ihr Befehl? Ja, Sir. Das war's. Die Sache wird zu heiß. Selbst für dich, Lynch. Warte mal. Wir müssen dich da so schnell wie möglich herausholen. Ein bissel speichern, ne? Anna ist gerade aus Berlin zurückgekommen. Sie wird dich mit ihrem gepanzerten Harrier-Transporter mitnehmen. Anna ist zurück, aber... Du musst in das westlich von dir gelegene Dorf. Weg von den Flaks der Kommunisten. Sie wird landen, sobald du die Kreuzung dort abgesichert hast. Dann tät ich sagen, ab zur Kreuzung. Ich stecke bis zum Hals im Schlamm, Sir. Er hält ja los, gell? Dauert ein bissel. Ihr Befehl? Gute Idee. Ich mach mich auf den Weg. John Lynch, sind wir bereit? Speicher mal. Ich kann nicht viel erkennen. Nur nicht ungeduldig werden. Der Kommissar, möcht er was? Gleich zum nächsten. Die Chancen sind gut. Für Uncle Sam. Verdammter Mist! Laden! Also meinen Ranger bin ich los, gell? Der lebt ein bissel. Aber manchmal gibt's Verstärkung. Mit ein bissel Glück. Lynch, allzeit bereit. Wie ist die Lage? Einsteigen, Colonel. Wir haben heute noch viel vor. Was geht hier vor sich, Anna? Die Kommunisten waren wohl nicht in der Stimmung für ein Friedensabkommen. Wo geht's hin? Vielleicht ist das der Grund dafür, dass sie Panzer anstelle von Diplomaten geschickt haben. In Berlin hat es nur so davon gewimmelt, als wir abgezogen sind. Berlin wurde angegriffen? So ist es. Welles und Hellmann versuchen sie mit allen verfügbaren Mitteln zurückzuschlagen. Stalin muss verrückt geworden sein. Es macht alles keinen Sinn. Das sagst du nur, weil du Nadja nicht getroffen hast. So, die Flotte net drüber. Lynch, ein paar nette Stunden mit den Kommunisten verbracht? Nazarovs Party ist etwas außer Kontrolle geraten. Stalin hat das alles sicher von langer Hand geplant. Der General hat unsere gesamten Streitkräfte entlang der Grenze mobilisiert, als sie Berlin angegriffen haben. Ein Bataillon ist auf dem Weg hierher. Nazarov wird es uns nicht leicht machen, bis sie angekommen sind. Wir sollten uns um die Verteidigung kümmern. Und da ist noch etwas. Ich bin auf dem Weg hierher über einen sowjetischen Außenposten geflogen. Wir müssen ihn ausschalten, oder unsere Verstärkung läuft ihnen genau in die Arme. Annie, Vincent, zu den Waffen. Es wird Zeit für Runde zwei gegen Nazarov. Sekundäres Auf zur Runde zwei, pass auf. Ankunft der Verstärkung in 15 Minuten. Wo ist der Plan? Den Weg freimachen. Raiffeisenbank. Oder wie hat das geheißen? Gebäudebau abgeschlossen. Yep. Dann tät ich sagen, bauen wir gleich mal. Okay, wird gemacht. Wie ein damischer. Was soll ich machen? Kaserne da her. Kümmere mich drum, Sir. MG-Bunker. Kennen wir die von rechts eher nicht, oder? Wie ist die Lage? Ja? Gebäudebau abgeschlossen. Gebäudebau abgeschlossen. So, wir benötigen. Wir brauchen viermal Artillerie. Brauchst immer. Auf nassem Boden kann ich nicht arbeiten. Das war das Fahrzeug. Erhöhte Zuladung auf Stufe 2. Was kann ich für Sie tun? Das ist wieder der Helikopter. Wir fliegen Richtung Zielkoordinaten. Kann der von den Raketenschützen runnergeschossen werden? Ich sorge für einen freien Weg. Gebäudebau abgeschlossen. Na gut, die haut er mal weg, gell? Warum auch nicht? Wenn es so einfach geht. Unterwegs zum Bestimmungsort. Wie schaut denn do aus? Das Öl war gar nicht so schlecht, oder? Ist nicht bewacht. Unbewachtes russisches Öl. Trifft sich ganz gut. Wir behalten die Höhe bei. Geschütze geladen. Panzer bereit. Sie brauchen Langstreckenartillerieunterstützung. Pass auf. Ein paar Matildas. Die brauchen wir zum Erobern. Wie kann ich helfen? Einen Flugplatz hauen wir da rein. Der Flugplatz ist im Gebüsch. Geht schon mal. Wie lautet die nächste Aufgabe? Der baut ein Pakgeschütz. Okay. Man weiß ja nie, wer uns daherkommt. Stufe 2 ist auch drin, oder? Aber dann bin ich blank. Forschung abgeschlossen. Lynch, allzeit bereit. Freunde, vorwärts Marsch. Gebäudebau abgeschlossen. Feuerunterstützung angefordert. Langstreckenartillerieunterstützung? Also, warte mal, muss ich weghauen. Nicht genügend Ressourcen. Scheiße, das sind Feinde. Ich wollte, das sind Verbündete. Gebäudebau abgeschlossen. Wie ist die Lage? Wie kann ich helfen, Sir? Geschütze geladen. Fast da. Panzer bereit. Ich breche auf. Bumm, da aufpassen. Mobile Einsatzgruppe bereit. Der Helikopter, was hat denn der? 1100. Yep. Da eine Pak her. Yep. Okay. Da kommt auch noch hin. Ihr Burschen, im Gleichschritt Marsch. Raus da. Brauchen wir zum Erobern. Lynch, allzeit bereit. Feuerunterstützung angefordert. Wo brennt es, Sir? Bitte, mein Helikopter. Schon unterwegs. Lass ihn mal im Hinterhalt. Der brauch ich gleich. Dieser Blechkanister muss ein Loch haben. Unterwegs zum Zielpunkt. Gebäudebau abgeschlossen. Wir werden angegriffen. Forschung abgeschlossen. Wer greift an? Luftschlag verfügbar. Ein Angriff, steckt worden. Wo ist das Ziel? Befehl erhalten, Sir. Sehen wir schon mal da, gell? Das Blei fliegt mir um die Ohren. Wie kann ich helfen, Sir? Waffe bereit zum Einsatz. Bereit. Das Geschützrohr füllt sich mit Wasser. Ja, bitte, auf die Verteidigung da. Lauter Pakbunker. Mann, ich bin grässlich. Wer fährt da rum? War der Typ mit seinen Pfandflaschen. Warum so eilig? Alles klar. Fallschirmjäger verfügbar. Brennen uns Witten? Wo moi? Yep. Ich kümmere mich um das. Du, wart emol. Sherman. Wo moi hin, pfui. Einen Sherman brauchst immer. Gebäude eingenommen. Fallschirmjäger verfügbar. Do moi gespeichert. Wir werden angegriffen. Rohstoffquelle wird angegriffen. Wie lauten Ihre Befehle, Sir? Fischer sind ja. Fallschirmjäger verfügbar. Was kann ich für Sie tun? Wir bleiben unter dem Radar. Wie ist die Lage? Gebäudebau abgeschlossen. Okay. Sie brauchen Langstreckenartillerieunterstützung? Aber du, wart emol, wie schaut's denn aus? Feuerunterstützung angefordert. Vielleicht brauchen wir noch eine Luftabwehr. Meins trifft es nicht. Artillerie hier. Ihr Russen, wie schaut's denn aus? Zum Stern bereit? Geht schon, oder? Hätt ich gesagt. Wir werden angegriffen. Irgendwie ist mir danach jetzt zu singen. Roger. Luftschlag verfügbar. Geschütze geladen. So, ladet die Geschütze und feuert. Wir werden angegriffen. Artillerieunterstützung. Artillerie, wir Deckung. Volle Kraft voraus! Scheiße, Mann. Jetzt kommt er natürlich mit den Flugzeugen, der Depp. Hab ich nicht geahnt hätte. Sie brauchen Langstreckenartillerieunterstützung? Wie lautet mein Einsatzbefehl? Wie kann ich helfen, Sir? Bumm, auf wieder. Artillerie hier. Der dreht seine Runden. Wo sind sie doch? Ein Kommando-Fallschirmjäger. Eine Gruppe Ranger. Aha. Flakbunker. Scheiße. Lynch, allzeit bereit. Panzer bereit. Ich werde angegriffen. Feuerunterstützung angefordert. Denkst du, du kannst es mit mir aufnehmen? Sie haben mich nicht erwischt. Komm, jetzt mal wird's krädlich. Feuer auf Zielkoordinaten wird eröffnet. 5 Minuten muss ich ein bisschen Hit geben. Ich mache hier die Hölle heiß. Meine Arbeit endet. Wir hören. Sherman! Einer unserer Helden wurde befreit. Artillerie bereit. Freunde, mit aller Gewalt. Wir müssen siegen. Wir brauchen starke Feuerunterstützung. Eine Änderung des Plans. Wir hören. Jetzt machen wir ihn platt. Der Feind will uns ausräuchern. Mal, den haben wir durch, ne? Macht Meldung. Mache mich auf ins Zielgebiet. Wer schießt noch? Wer braucht starke Feuerunterstützung? Ja, der Hund, gleich nimmer. Wie kann ich helfen, Sir? Brauchen Langstreckenartillerieunterstützung. Panzer bereit. Die schießen wir in Stücke. Wir werden angegriffen. Es wird Feuerunterstützung angefordert. Warum so eilig? Alter, wer doch lang dazu, gell? Da wird die schon. Außenposten ausgeräuchert. Jetzt ist der Weg frei. Eine Änderung des Plans? Primäres Missionsziel erhalten. Primäres Missionsziel erfüllt. Zwei Basen zerstören? Oh Gott, schon, das ist so. Ey, war das wieder eine gute Mission. Das ist meine Verstärkung. Respekt. Wie kann ich helfen, Sir? Feuerunterstützung angefordert? Artillerie hier. Ihr Befehl?